Hallo Freunde, willkommen zu einem neuen Video. Heute dreht sich alles darum, wie wir so eine schmutzige Kaminofenscheibe wieder mit ganz einfachen Mitteln sauber bekommen. So, zu unseren verwendeten Materialien. Einmal Wisch und Weg benötigen wir und einen ganz handelsüblichen Glasreiniger. Dafür öffnen wir jetzt die Kaminofenscheibe, sprühen unsere Scheibe einfach ein. Lassen es kurz einwirken und tun jetzt unsere Scheibe reinigen. Wie wir sehen, geht das perfekt. Ja, sehen wir ganzen Schmutz. Also da bedarf es keinen teuren Kaminofenreiniger. Machen wir nochmal ein neues Wisch und Weg. Wer möchte, kann sich da auch Handschuhe anziehen, aber das mache ich jetzt nicht. Dann sprühen wir noch mal kurz drüber, um das Ganze ganz schön sauber zu bekommen. Und wie wir sehen können, ein perfektes Ergebnis. Können wir unseren Kaminofen wieder schließen. Und jetzt noch einmal von außen die ganze Geschichte. Und somit ist unsere Scheibe wieder schön sauber. Ich hoffe, ich konnte den einen oder anderen wieder was Neues aufzeigen, wie das einfach geht mit einfachen Mitteln. Wenn es euch gefallen hat, bitte Daumen nach oben und ansonsten abonniert weiterhin vielleicht meinen Kanal. Bis zum nächsten Video, euer Jörg.